Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Die Welt ist so groß und wir Menschen sind so klein, da kann man, kann sich doch nicht alles um uns allein drehen. Wenn uns was schadet, was tut, wer kann wissen, ob das nicht notwendig ist zum Nutzen der ganzen Schöpfung. In jedem Ding der Welt, ob es gut oder atmet, lebt der große, weise Wille des allmächtigen und allwissten Schöpfers. Und kleinen Menschen fehlt nur der Verstand, um ihn zu beziehen. Wie alles ist, so muss es sein in der Welt. Und wenn es auch sein mag, immer ist es gut, sind es die Schöpfer.